Sind wir scharf? Ja, aber ich weiss es nicht. Also auf der Kamera. Ja. Also tun wir einfach mal starten, oder? Ja, wir haben fast angefangen. Ja, voll. Salut zusammen, da ist der Rhino mit dem Und schon der gelbe Böck ist mal wieder der frittiert. Lersu! Ja, Bratan. Yo, natürlich haben wir auch auf seinem Kanal ein Video gemacht. Schaut natürlich auch gerne bei ihm vorbei. Aber ich muss sagen, das Video lassen wir an dieser Stelle mal weiterlaufen. Jo, und wir spielen heute Stadt, Land, YouTuber, oder? Wie sagt man dem? Wir sagen dem Swiss YouTube, Marken, Sehenswürdigkeit, etwas Lustiges Essen und Clickbait-Titel. Ja, voll. Und ich würde sagen, starten wir doch einfach mal mit dem Video. Erster Buchstabe. Erster Buchstabe. Wenn du mit X kommst, ist schon wieder schlage ich ab. Tschüss, Mama, X ab. Oh mein Gott, 3, ich bin 2, 1, los! Oh, Brüder, Sehenswürdigkeiten. Was, schon fertig? Schweizer YouTuber habe ich absolut nothing. Ich auch nicht. Du nicht? Ich habe einfach nichts. Ich habe keinen Plan im Fall. Ja, also, 0 Punkte. Du bist derjenige, der voll G ist von dem. Nein, eben auch nicht. Du siehst es ja. So, Marke, Bratan. Ich habe Skoda, weil ich immer noch bei der Automarke war. Ich habe Siemens. Lassen wir das zählen oder nicht? Ja, Marke ist Marke. Ja, Hey, ja, hey, easy. Aha, eigentlich, ich habe gemeint, drei, wenn wir nicht den gleichen haben. Ist ja gleich, mach mal einen. Ist easy. Oh, Brüder, ich weiß nicht, wie du das spielst. Ja, mach mal einen Punkt, alles Also klar. einfach. Sehenswürdigkeit, hast du etwas? Ich habe nichts. Ich glaube, wir bringen einen Unterschied raus. Ski! Was? Salschia? Ski! Jeder Schloss fängt mit S an. Jeder Schloss fängt mit S an. Ja, das ist doch scheißegal. Also, etwas Lustiges. Oh mein Gott, ich habe die Behinderste. Ich habe Salzwassersuppe, Bratan. Keine Ahnung, wie das Ich kann nichts, ich kann nichts. Ich schwöre, ich Du hast kann nichts? Nein. Ja, eins. Essen. Spaghetti. Ja, Suppe. Ja, easy. Clickbait-Titel. Ich kann Schnee essen. Ja, mit Rilo. Oh mein Gott! Bitte, einfach am Schluss möchte ich keinen Strike oder sowas. Ah, well, kannst ja piepsen. Alles klar. Wer ist denn? Schön, Gabriel. Ich schwöre, ich schneide das nicht raus. Also ich habe 3 Punkte, das heisst, ich kann jemanden auswählen. Also, wer ist jetzt als nächstes? Der nächste, also warte. Ja, easy. Probieren. Bro, komm da in die Mitte. Also wie geht es? Sind wir noch alle drauf? Sind wir alle drauf? Nächster Buchstabe. Also, jetzt dir, oder was? Nein, du musst immer. Ah, also. Der nächste Buchstabe ist M, wie Maus. M. Ja, Oh mein Gott. Jetzt mal du hast noch nichts. Merci, ja. Ich hätte fast Moelo 2, sagen. 1, los! Aha, das ist Ah, ja, voll. Oh mein Gott, ich hab keine Ahnung. Keine Ahnung. Keine Ahnung. Zeit ist um. Oh, doch mal. Ich habe null Ahnung, Mann. Also, Das ist viel zu Verlierer fängt an. Was? Der Verlierer fängt an. Ja, was denkst du, was hab ich bei der Swiss Tubers Week? Ja, Mark Galaxy. Merci für den, gell? Ich schwöre, weißt du, wer ich aufgeschrieben habe? Mara, aber die ist gar keine YouTuberin. Also, Stimmt! Mark Galaxy, ja. Was gibt es jetzt? Ein Halber? Ja, komm, mach einfach einen. Einer, also. Marke? Mazda. Ich schwöre, ich habe nichts. Ich kann jetzt einfach immer wegen dem blöden Automarkenzeug Ja, von das ist doch vorher. gut, Alter, Mann. Ich Sehenswürdig, ich kann eigentlich gar nichts mehr bis aufs Letzte. Ja, nicht. Etwas Lustiges, Murmeltier-Magnesium. Ich weiss nicht, absolut. Brüder, ich weiss es nicht, ich bin Murmeltiere, ne? Magnesium. Zählt das? So, wenn du die Leute hinten dran zum Lachen bringst, dann Also. ist es definitiv ein Punkt. Also, ist gut. Essen, Ja, Mandeln. Ja. Mandeln? Ja. Kann ich nichts. Clickbait-Titel. Marc und du. Wieso Marco? Ja, wegen deinem Video von damals. Ah, hör doch. Ja, gut, ja. Mir ist nichts immer in den Sinn gekommen, sorry. Ist schon gut. Ja, dann ich noch. Ich habe Malen nach Zahlen wollen schreiben, aber ich dachte, das ist gar kein Clickbait-Titel. Je nachdem, je nach YouTube. Ja, nach YouTube. Also, wie viele Punkte? Ja, in dem Fall auch wieder dumm. Ich habe 3 Punkte. Ich habe auch 3. Unentschieden. Unentschieden. Ja, dann Was machen wir so jetzt? weiter. Es gibt noch eine Runde für euch drei. Ja, machen wir noch eins. Definitiv. Let's go. Der nächste Buchstabe ist R. 3, 2, 1, los! Der ist einfach Bratan. Das ist so gemein. Wow, keine Ahnung, Mann. Ey, ich habe voll einen Hänger. Ja, keine Ahnung, da kommt mir absolut nichts. Ehrlich, ja. ja. Clickbait. Aha. Mutter essen, was gibt's Geil, ja. essen? Fertig! Doch, hab ich's Mutter, Alter. Raclette, ich schwöre! Ich schwöre. Also, YouTuber Raylo, Bro. Ja, Das ist das Einzige, was ich auch noch gewusst habe. Das ist Also. super. Market. Ist die ernst? Ich bin wegen dir Renault, Bro. Automarke. Ich bin voll. Nein, Der vorhin noch Automarke, wo bist denn du jetzt? Mit den Sternen? ja, voll. Etwas Lustiges? Ich habe überhaupt nichts Lustiges mehr. Ja, ich will ja, Regenbogen schlürfen. Ja, das Lachen. Respekt! Ja, das Lachen gehört, das gibt es eins. Bro, das ist halt Was hast du beim Essen? Nichts. Er hat so einen geilen Input gebracht. Regen trinken. Aber weißt du was? Aber weißt du was? Weißt du was? Clickbait im Fall auch. Das ist viel, Bruder. Komm schon, es gibt zwei Punkte. Ja, also voll. Hey, wir gehen wieder da. So, da bekomme ich jetzt Verstärkung. Nein, wir haben immer noch drei. Hast du drei? Brüder, alter Mann. Warte, ja, Schere, Papier, oder neues. Also komm, Schere, Stein, Papier. Okay. Schere, Stein, Papier, Mutter. Schere, Stein, Papier. Schere, Stein, Papier. Die Mutter, was? Du Was, darfst darf jetzt ich? Ja, in dem Fall bekommst du einen. Kate? Ja, schlecht klar. Ist gut. Okay. In dem Fall. E. Oh mein Gott, ich hab keine Ahnung. Stopp! YouTuber habe ich kennen. Elia. Oh mein Gott. Alter. Ich bin so, so, nee, Alter. Mann. Weiter im Text. Marke habe ich nichts. Ich bin Sehenswürdigkeiten. Empire State Building. Oh, ich nicht. Etwas Lustiges habe ich nicht, dann wirst du wahrscheinlich etwas haben. Eiertätschen. So, gell? Ach so! Ich hab gemeint, du meinst das da. Jetzt verstehe ich es. Das wäre Oh mein Gott, ich bin ja richtig behindert. Schau dir das an. Etwas Lustiges. Eiertätschen. Essen. Ich mir ist nicht in den Sinn gekommen. Was schreibe ich auf? Enten. Ich hätte einfach Eier schreiben können. Hey, ich muss hören. Essen. Essiggurken. Ja. Clickbait, Essiggurken lutschen. Oh. Der als was ist das so? Aber weißt du, ich hätte noch können bei etwas Lustiges eintragen. Ja, das ist echt zwei mit dem von Ja. Ja, Orgasmusgesicht. Ja, zählt, oder? Ja, würde ich auch sagen. Also, ja, 3 Punkte. Von 4. Mutter. Wer darf kommen? Jetzt geht's los. B. 3, B. 2, 1, los. Oh mein Gott, ich hab keine Ahnung, Alter. Stopp! Ja gut, schreib's einfach. Die ist auseinandergenommen. Sicher? Also, Swiss Tuber nicht. Bummeli! Oh mein Gott! Sorry, Bruder. Das hätten wir müssen wissen. Ja, das hätten wir Scheiße, so müssen. Also, Marke. BMW. Bose. Burg von Luzern, eine Besehenswürdigkeit. Berliner Mauer. Ich habe keine Burg, zu Luzern gibt's keine. Berliner Mauer. Was hast du genommen? Bro, sie haben mir gesagt, an Burg. Ich dachte, ja. Vielleicht kann ich noch etwas rausholen. Ich weiß doch nicht, was es Burgen gibt. Aber in Luzern gibt's keine. Keine einzige, das kann ich nicht erzählen. Oh, ich schwöre. Also, etwas Lustiges. Besenfressen. Bosenfurzen. Bosen. Bohnenfurzen. Bosen. Essen. Berner Würstchen. Bohnen. Kreativ sind Vater auch. Also, Brüder, ich habe 3 Punkte. Das Clickbait eigentlich. Ich auch nicht. Also, wer ist als nächstes zu mir? Und Bratan. Also, next one. Buchstabe F. F. 3, 2, 1, go. Oh. Was? Fisch hätte man können. Alter. Nein, ich darf fair spielen. Ey, aber das ist jetzt wirklich traurig, dass du beim ersten niemand hast. Du bist mir erst nachträglich in den Sinn gekommen. Vierte Lesen. Oh mein Gott. Das ist verdammt traurig, Alter. Gio, was für mich? Ich? Alter. Die Haare kann man auch lassen, Alter. Also, Brat, am Fort haben wir beide. Ja, voll. Im Fußballstadion. Verlassene Burg. Vor allem mit F. Was ich vorhin noch gesagt habe, Das ist komm, ich möchte sehen. Was ich möchte sehen, Mensch, ich meine nicht. Nein, Spaß, Spaß. Leute, das lustiges Fernsehen schauen. Ja. Ja, Soll ich jetzt was noch sagen? Ich glaube, das muss ich eh auspiepsen. Also, ich weiß nicht, ich habe nicht das Spiel lustig, ich finde es gar nicht lustig. Es war nicht meine Idee. Also, Essen, hast du etwas? Nein, siehst du es ja. Fisch. Clickbaitet, was hast du clickbaitet? Das Gleiche nochmal. Fisch? Nein. Ja, du siehst, bist doch ein Film. Einfach nur der Titel. Ja gut, es gibt einen Punkt. Wie viel hast du? Einen. Wir haben gewonnen. Sicher. Also, wir machen es jetzt so. Was, ein Punkt haben wir? Ja, fort. Peinlich. Verlassene Also komm Burg. jetzt, verlassene Burg, hör doch auf. Ah, die zwei kann man nicht zählen, oder? Zwei Punkte. Kann man zählen lassen? Ja, also, Ja, easy, wir dann haben noch ein bisschen Alter. Wir müssen ja gerade bei diesem Thema sein. Also, scheiß auf die Punkte, die wir jetzt alle gemacht haben. Oh, fuck. Wir machen jetzt die alles entscheidend die Runde. Ja, also wer jetzt gewinnt, gewinnt. Wer jetzt gewinnt, gewinnt. Wer jetzt gewinnt, gewinnt. Wer jetzt gewinnt, gewinnt. Kommst du uns unterstützen? Dann? Ja, du hast das letzte Mal gewonnen, oder? Wir haben gewonnen, ja. Ja, eben, dann müsst ihr Ja, ja wir sind alle alle drauf noch. Also, H wie Herbert. Los! Stopp. Stopp! Nein! Ja! Hey, jetzt müssen wir noch zuerst beweisen, komm. Also, Sweet YouTube, ich bin so ein Idiot. Ich bin so ein Idiot, ich hab einfach zu weit gedacht. Schweizer YouTuber hat die Hand aufgeschrieben. Also, scheißegal. Oh mein Gott, den Punkt können wir wahrscheinlich holen. Ich habe Hey Elia. Weißt du, Hey Elia, oder? Vor Corona, oder? Vor Corona, ja. Jetzt glaube ich noch. Ich weiß nicht. Ist das ein H oder nicht? Ja, komm. Komm, ein H. Also, Easy. H. Marke? Honda. Miro. Warum? Mir ist Zeit. Sie ist zurück. Und ihr habt es gehört. Sehenswürdigkeit. Habe ich eben nichts. Haus von Rocky Toki, das Von ist? Rocky Toki. Rocky Toki, also. Ich sage mir das etwas, aber... Hey, Paul, viel Mut. Etwas Lustiges. Hamburger Wettessen. Heisse Käse schmieren. Ich denke, es kommt noch irgendetwas mit heiß. Ja. Vor allem bei mir. Essen. Hamburger. Honig. So, jetzt kommt der Clickbait-Titel Nummer 1. Von mir niemandem erzählen. Den nehme ich gerade für das Video. Den nimmst du gerade für diese Hochzeit von Adi und Hanna. Yeah. Ich würde mal sagen, das ist der Titel, der wahrscheinlich dieses Jahr am meisten zieht auf YouTube. Aber ich habe übrigens auch einen, der wird vielleicht auch ziehen, nämlich einfach das Gleiche von vorher, Hamburger Wettessen. Ja, das ist Hamburg. Ich glaube, es könnte noch möglich sein, dass beides etwa gleich unterhaltsam ist. Ja, ja. Je nachdem. Also, Lars the motherfucking G, Team Larso G. Ey, was? Mit gleich vielen Punkten? Dein Hanna gilt nicht. 1, 2, 3, 4, 5. 4. 4. Und ich kann auch 4. Oh, f***. Also komm, jetzt machen wir einen gescheiten Stein Papier, dann wissen wir, wer kommt. Willst du? Ja, voll. Also. Der ja, Gewinner gewinnt. Gewinner gewinnt. Vergessen das schnell. Stein Papier! Ja! Ja, und unbedingt bei mir mal vorbei schauen an dieser Stelle. Ja! Wir müssen das. Ja! Und Like und Kommentar und weiss so muss das sein, was, oder? Dann müsst das müsst ihr einfach das Video voll liken. Geniessen! Lasst das Like und das Abo da. Ja, weiss ich. Der weiss, es läuft. Ja. Definitiv. Also wer jetzt? Alle zusammen. Aha. Alle müssen es. Also wenn du vor dem Bildschirm machst und deine Grossmänner das Display hast, ich muss alle liken. Alle. Das müssen alle zusammen an. Ganze Familie. Komplette Familie. Grossmutter hat kein YouTube, machst du ihr heute gar. Definitiv. Weitergeben. Einfach weitergeben den Link und... Weitergeben wie Corona. Für den Witz wird die Instant Bungee. Was heisst du? Bei mir wird das hochgeladen, Junge. Ja, ich bin fein. Toll, hat mich gefreut. Ja. Nächstes Mal fick. Klar. Easy, ja. Und eben gehen beim Schauen und ja, bis auf Nächstes Mal. Fix, Alter. Also, wer schreibt mir jetzt? Hallo Lars. Das war jetzt gewinnt. Wer jetzt gewinnt, gewinnt. Sind wir scharf? Ja, aber ich weiss es nicht. Also auf der Kamera. Ja. Das müsst ihr einfach das Video voll liken.